So herzlich willkommen Leute, ich habe hier die Zwischensequenz schon mal gestartet, äh, übersprungen, da die Leiter, äh, Leiter, da die leider schon gestartet wurde, äh, da kam jetzt eh nicht viel, die haben noch gelabert, bla bla bla, viel Glück und so, alle getroffen, und jetzt geht's auch schon los, es wird richtig extrem, also es wird wirklich zu extrem, ich hab, es wird auch jetzt richtig lange, ach, ich bin falsch, es wird auch eine ziemlich lange Mission, sag ich mal, die sich über bis zu drei Folgen erstrecken könnte, also nicht wundern, mit Glück nur zwei, aber, ungewiss, okay, es geht los, Ach, aufgeregt Ich glaube, hier haben wir einen Schützen, würde ich mal sagen, der ziemlich hässlich ist Hey, let's drill a hole in this damn thing Get on the floor, this is a robbery, get on the damn floor That's the wall we want a hole in Das merkt hier ja auch keiner, ne? Achso, oh, sorry Oh Gott So, ist er an? Ich glaub schon Da mal los Holy shit We're in the vault Hey, cops will be here soon, we gotta blow these cages fast Scheiße Eine für dich Eine für dich Ich bin bereit Was ist doch der gute Schütze Komm, beeil dich Oh, das wird so scheiße Bitte beeil dich, mein Freund Er lebt noch Oh, scheiße Komm, lad nach Komm, lad nach Ah, ja, hier war diese Baugrube Oh, scheiße Kann jetzt auch nochmal schwer werden Los, komm her Haben wir Granaten? Nein, nur Sprengbomben Egal Oh Gott Bis jetzt läuft's gut Wie das aussieht, Mann 200 Mille 200 verkackte Millen Los, nichts verlieren Müssen wir überhaupt langen? Three, you got a better chance than the car I'll cover your run Find another way out Really? Good luck, dog I'll run Okay, zu Michael Wo ist denn der grad eigentlich? Was macht der eigentlich? Mir macht der doch gar nichts Oh Gott Oh Gott, wir haben 5 Sterne Zum Glück haben wir einen guten Schützen Jetzt werden wir so am Arsch Warum schießt der denn auf mich? Arschloch Ich weiß es nicht Alter, wir haben perfekte 5 Sterne, Mann Jetzt sind wir wenigstens zu 5 Äh, zu 3 Oh, holy Komm, ein Headshot nach dem nächsten Komm da hinten, den will ich Danke Arschloch Und tschüss Absache, wir verlieren keinen von unseren Schützen Mann, schieß doch mal richtig auf die Nein, nein, nein So Kommt, Leute Scheiße Scheiße Lass nach, lass nach, lass nach Wie er gleich anfängt zu brennen Bam Oh shit, Mann Achso Ich glaube, so viele Tops gibt es in diesem ganzen scheiß Spiel gar nicht Das wäre wirklich mal cool, wenn da so eine An Wenn da so eine Oh, fuck Und oben der Heli, oben der Heli Was? Ich bin tot? Scheiße Hat mich der Heli gekriegt Oder irgendwas anderes Oh, Gott Und tschüss Oh, Gott, Leute Bitte verreckt mir nicht Get up the way Get up the way Moment, läuft es eigentlich echt ganz gut Dass wir nur einmal gestorben sind Shit, shit, shit Und tschüss Ja, Larura Oh, was denn jetzt Scheiße, okay Das mache ich jetzt mal schnell Einen Moment So, so schnell es geht Wieder da gewesen Controller an Funktioniert alles Neue Batterien Perfekt Und weiter geht's Hinter uns ist jemand Ne, die sind Da unten Was ist denn los Ja, stimmt Die rennen immer so weit nach vorne Komm, lad nach Tschüss Und tschüss Und tschüss Gott, Mann Wohin Okay, jetzt kommen wir hier ins Parkhaus rein Nicht wirklich Oh, jetzt haben wir hier auch noch härtere Komm, fahr glatt nach Oh, Mann Ist deine Schüsse hier in Westen geholt Ich kapier das nicht Oder so Ne, Juggernaut nicht Aber Schüsse hier in Westen So, warte, die hier will ich mich nochmal kurz holen Okay, lass verschwinden Moment Nein, ich fahr nicht ohne die Was war denn das jetzt Was war mit meiner Waffe los Ah, das gibt's doch echt nicht, Mann Das gibt's doch echt nicht Wann bin ich in die Karre gestiegen Oh, na toll Jetzt können wir hier wieder starten Tschüss So, jetzt die hier noch schnell alle wegholen Geht doch So, heute nicht Heute nicht Stroll rumt weiter So, wisst ihr was Ha Schöne Sache Perfekt getroffen, Mann Jetzt würde ich mal sagen Kill des Spiels Oder so ähnlich Wir müssen hier runter, oder? Ja Komm, die holen wir uns ja auch nochmal mit Vergnügen So Hier nochmal Wir schießen wir einen Fluchtwagen kaputt Oh, lad nach Wie oft denn noch So, können wir abhauen Perfekt Und das wird jetzt richtig hart Tor Hängen die Bullen ab Ich glaub's nicht Bei fünf Sternen, Mann Hey, let's go, man Come on Let's go, let's go Put your foot down Piss dich Oh, shit Oh, shit Oh, wir haben Wir sind sowas von am Arsch Da hilft auch kein getuntes Auto Getuntes Auto Ich hab'n Plan Und versuch den jetzt einfach mal Ja, ich bin dabei Idiot So Ich mach' einfach mal einen auf Land Rover Und fahr' einfach mal die Berge entlang Denn solange uns hier kein Heli in die Quere kommt Scheiße, Scheiße Wird uns hier nämlich sicherlich keiner kriegen Hey, wir sind nicht getuntes Nicht jetzt, Homie Ja Sieht echt gut aus, Mann Fünf Sterne Respekt Respekt, Leute Dass wir die loswerden Die sind richtig gut Ich hätt' echt nicht gedacht Dass es bis jetzt wirklich noch so gut läuft Hey, wenn sie uns kippen, Mann Trevor's gonna get your shit Ja, ist ja gut Die kriegen uns doch nicht Da oben ist ja Stausee Scheiße Oh, fuck So, komm, mach' ihn weg Mach' ihn weg Hey, think of the metal Let's go Ja Wir müssen aber die Tops loswerden Aber warum ist der ein Helikopter? Ich find' das ein bisschen Unlogisch Oh Gott, wie sind sie los, Mann Wie sind sie wirklich los? Ich glaub's nicht Ich bin so geil Scheiße Sieht so wie Meriwether Nicht Sterben Und tschüss Oh Gott Meine Güte Okay, wir können sowieso zu Trevor wechseln Aber das wäre eben scheiße knapp Ich wette, dann hätten wir nochmal ganz von vorne starten können Oh Is Trevor immer noch hier? Verarsch mich Äh, scheiße Komm, hol' ihn dir, Lester Du Tier Schööön Schön Bäm Was ist los? Oh, ja, Mann Was kann uns jetzt eigentlich noch passieren? So, jetzt zackt das Gold da drauf Und dann Oh, ich seh' gar nichts Ja Locker, easy Oh, wir haben's nicht wirklich geschafft, Leute, Mann Das ist doch jetzt echt nicht wahr Richtig geil, Mann Wir sind nur Nur zweimal gestorben Oder sogar nur einmal Ich weiß es nicht Oh, geil, Mann Jetzt können wir uns richtig besaufen Aber richtig Alter, müssen die sich verarscht fühlen Mieses Ding, Mann Mieses Ding Wir sind gut All right Wow You are one serious fucking buzzkill Hey, look, Mann I'm gonna get the car up out of here, all right All right Hey, you two Come with me I'm gonna need some help Getting the metal and storage for a few days Before I can sell it Both of us Yes, both of you It's been a pleasure working with you You get paid when we get the cash But until then I want you to keep it on the download No new cars No vacation No, nothing Now come on, sugar Oh, fuck, Mann Mit anderen Worten Ihr seht uns nie wieder Wir ändern unseren Namen Danke, dass ihr uns geholfen habt Oh, geil, Mann Ich bin richtig happy Oh, yeah Schuhanteil ist zwar ein bisschen heftig, aber Nun gut Kopfschüssel Richtig geil, Mann Richtig geil Das große Ding Und wer sind denn wir? Wir sind Franklin So Ich würde sagen, wir begeben uns mit dem jetzt einfach auf den Weg nach Hause Boah Ups So Ich speichere hier das Spiel jetzt mal ab Fünf Minuten überzogen ist aber gar nicht schlimm Ich habe echt gedacht, wir brauchen jetzt so zwei, drei Folgen dafür Aber das lief jetzt echt richtig geil Boah Perfekt, Mann Oh, hätten wir das richtig große Teil hier in GTA abgeschlossen Jetzt kommen wirklich nur noch ein paar Hauptmissionen Und dann haben wir die Story auch durch Bis jetzt war es auf jeden Fall richtig geil Und ich kann jetzt nur noch sagen Wir sehen uns in der nächsten Folge Bis dann Bis dann Bis dann Bis dann Bis dann Bis dann